Du mit der sauren Dauerwelle da hinten, du redest. War das schon der Titel? Ja, ja. Der Untertitel ist Liebe verdient Respekt. Ja, ich möchte politischer werden. Ich habe mir vorgenommen, mich mehr gegen rechts zu engagieren. Wenn ich also besoffen durch einen Club torkle und kotzen muss, kotze ich nicht mehr simpel geradeaus nach vorn, sondern drehe noch schnell den Kopf und übergebe mich dann nach rechts. Ich breche auf rechts. Politisch korrekt kotzen nenne ich das. In der Eile registriere ich meist erst nach der Tat, wer oder was sich neben mir befindet. Mal habe ich sportlich über einen Barhocker gegübelt, mal auf einen Rucksack, mal in einen Rucksack. Und in dieser Nacht stand da mein neuer Freund und ich habe mich auf seinem T-Shirt entleert. Sein Oberkörper ist übersät mit kaum verdauten Spaghetti. Eine Frau fängt an, mich als rassistisches Arschloch zu beschimpfen, was mir einfiel, einen dunkelhäutigen Mann vollzureiern. Andere Gäste pflichten ihr bei und alsbald werde ich von einem Security aus dem Club geführt und draußen auf den Bürgersteig geschubst. Ich falle hin und beobachte meinen aufgebrachten Freund, wie er sich das T-Shirt auszieht und es an der Glatze des Securities abwischt. Der Security bezeichnet meinen Freund als Scheißnigger und mich als Scheißnigger-Ficker. Eine Passantin beschimpft den Security als rassistisches, homophobes Arschloch. Eine Polizeistreife stoppt am Rinnstein und die Beamten halten meinen Freund für einen Drogendealer und legen ihm Handschellen an und ich möchte einfach nur vorspulen. Vorspulen bis zu der Stelle, wo ich neben meinem Freund im Bett erwache und er sagt, dein Engagement gegen rechts in Ehrentum. Aber bloß weil du mit mir zusammen bist, brauchst du nicht zu denken, dich besonders engagieren zu müssen. Seit wir ein Paar sind, fühle ich mich nahezu gezwungen, mich zu engagieren. Seit ich ihn kenne, werde ich ständig gefragt, ob denn schwarze Männer nun wirklich einen so großen Schwanz haben. Selbst mein Opa hat das gefragt. Opa, habe ich geantwortet, wenn du im Krieg anstatt nach Russland zu marschieren in Afrika-Feldzug mitgemacht hättest, dann wüsstest du es längst. Und würde Angela Merkel es nach einem Spiel in der Umkleide mit Boateng treiben, wüsste sie es auch. Und würde alles im Wunderland mit Jim Knopf poppen, wüsste alles im Wunderland es ebenfalls. Das viele Saufen und Kotzen gegen rechts fordert seinen Tribut. Ich bin hagerer geworden und wäre mein Körper Italien, würde mir die Hose mindestens bis Neapel herunterhängen. Meine Mutter serviert mir ein deftiges Mittagessen und beim Nachtisch meint sie, du hast da einen Ausschlag am Hals. Ist das irgendeine Schwulenkrankheit? Oder bekommt man das, wenn man mit einem Afrodeutschen schläft? Das bekommt man, wenn man der Afrodeutsche ganz doll küsst. Erwidere ich, dass meine Mutter Knutschflecken nicht als solche identifizieren kann, wundert mich nicht, solange wie die sich schon sexuell deaktiviert verhält. Am nächsten Tag ruft sie mich an und referiert über die Scheidung von Heidi Klum und Ziel. Das Aus dieser Promi hier ist Beweis genug für meine Mutter, dass Beziehungen zwischen Menschen unterschiedlicher Hautfarbe nicht funktionieren. Oh Mama, du hast in dir deine innere Michelle Obama wohl noch nicht gefunden. Die Mutter von meinem Freund ist nicht besser. Bloß weil ich kurz geschorene Haare habe, glaubt sie, ihr Sohn wäre mit einem Neonazi liiert. Und sein Vater hat ihm ein Pfefferspray geschenkt. Damit mein Freund sich besser gegen mich verteidigen kann, sollte ich ihn schlagen. Um Abstand zu gewinnen, fahren wir für ein paar Tage an die Ostsee. Und als wir zurück sind, behaupten wir, wir hätten heimlich geheiratet. Wir geben eine Hochzeitsparty. Unsere Mütter tauschen Kochrezepte aus. Unsere Väter unterhalten sich über Waffen. Und anstatt eine Rede zu halten, öffnet mein Freund seine Hose und zeigt allen seinen Pimmel.